Wir sind hier mit Nico Redman und du bist erster Platz beim Silver Cuts Turnier mit über 150 Spielern und zwar mit Metal Foes. Ja. Glückwunsch auf jeden Fall schon mal. Du hast auch die neuen Karten gespielt. Hast du schon Metal Foes vorher gespielt, vor dem neuen Set? Oder? Ich habe schon auf dem Region vorher gespielt, aber da war es halt nicht so gut, weil die neuen Fusionen einfach dem Deck eine komplett andere Dimension geben als vorher. Wenn man anfängt, ist es auf jeden Fall durch die neuen Fusionen super gegen ABC. Auch gegen alle anderen Decks gut, wenn man halt mit Kirin und Alcase gute Boards machen kann, um die Summons aufzuhalten. Das einzige Problem ist, wenn ABC anfängt, hat man oftmals richtig große Probleme, weil der Dragon Buster und Strikes sind für das Deck wirklich ein Riesenproblem. Okay, aber du hast es geschafft und ja, zeig dir erstmal dein Deck und dann Okay. gehen wir weiter. Also, ich habe erstmal Standard 3 von den normalen Metal Foes, von allen. Man braucht sie einfach durch die Scales man muss halt einfach alle 3 Mal spielen, sonst spielt man das Deck falsch. Dann zweimal der neue 8er Scale. Die Karte ist gut, aber man kann sie halt nicht rauspendeln, weil sie Level 1 ist. Also ist es wirklich besser mit 2 zu spielen, weil der Endphase Search ist super. Es ist gut, dass sie eine High Scale ist. Und die kam eigentlich relativ gut den ganzen Tag, weil der Endphase Search auch relativ gut ist für gewisse Kombos mit der neuen Fusionskarte. Dann Standard, beste Karte, die man überhaupt spielen kann, Kirin. Und gibt's einfach nichts zu sagen, Kirin gewinnt Spiele im Alleingang. Ein Laster, weil der füllt das Extra-Deck auf und macht das Deck halt ein bisschen dünner. Und 2 Archfiend Eccentric. Ich habe überlegt 3 zu spielen, habe mich dann aber dagegen entschieden, weil man mit den neuen 8er Scale halt zu viele High Scales irgendwann hat. Deswegen wollte ich auch nur 2 spielen. Und die beste Karte auf dem Turnier. Also die beste Karte vom ganzen Tag, Tourguide. What? Also das muss ich jetzt erklären. Also, das Problem ist, dass ich halt gegen Anti-Spell-Dragons immer schlecht aussehe. Egal wie man spielt. Twin Twisters in diesem Deck sind schlecht. Ich spiele zwar MST Main, aber das ist meistens nicht genug. Das heißt, Tourguide gibt dir sofort einen 3er-Exceed. Hast einen Out mit Grandpulse, hast einen Out mit Breaksword. Das andere ist, man kann Tourguide auch einfach normalen, ihn specialen und mit Gofe zum Beispiel einen 8er-Synchro machen mit Tourguide, Kirin rufen, sich die auf die Hand zurückgeben und da hat man eine High Scale. Habe ich auch schon ein paar Mal gemacht, aber es ist halt meistens dazu da, problematische Backrows zu schießen, damit deine Pendulum Summon durchgeht. Alles klar. Würdest du anderen auch empfehlen, Tourguide jetzt zu spielen? Oder? Also wenn man Platz hat, würde ich einen Tourguide spielen, weil er wirklich ein super Auto gegen sehr viele kann. Wenn der Gegner eine Set hat und man Tourguide normen kann und der Tourguide gestrikt wird, ist es nicht so schlimm, als wenn eine komplette Pendulum Summon gestrikt wird, vor allem nicht mit den neuen Fusionen. Die muss man einfach aufs Spielfeld kriegen und das ist besser, wenn ein Tourguide alles abkriegt, als wenn deine Pendulum Summon das bekommt. Alles klar. Dann 3 Gofu. Definitiv eine Must-Play-Karte, für mich auch auf 3, weil die Tokens sind viel zu wichtig. Diese Tuner und diese extra Summon, die man halt einfach dadurch hat und halt das Material, was man schießen kann, sind viel zu gut im Laufe des Spiels. Kann man viel zu viel Plus mit generieren. Und dann auf jeden Fall 2 Max C. Ist in diesem Meta viel zu wichtig, alleine wenn man... Ja, okay. Wahrscheinlich nicht auf jedem Turnier, aber ich habe heute gegen 5 Minerva Swans gespielt, gegen alle gewonnen. Oh, gegen 5? Als ob. Ja, also ich habe 2-mal gegen denselben gespielt, aber ich musste 5-mal gegen Minerva Swans spielen. Okay. Und auch gegen ABC, was die anderen 4 Matchups gefühlt waren, ist es halt wirklich so, dass Max C wirklich gut ist. Die müssen ihre Plays entweder stoppen oder die geben dir sehr viel Advantage, womit du auch einfach aus den Situationen rauskommst, die dir hinlegen. Und Minerva Swan kann dir meistens nichts hinlegen, was du nicht handeln könntest, wenn du 4 Karten gezogen hast durch Max C. Ein Rescue Rabbit. Mehr oder weniger derselbe Grund wie Tourguide. Nur, dass er das Extra-Deck auch noch füllt, aber er ist auch dazu da, um halt Emptiness zu outen oder andere Problemkarten. Okay. So, das war's für die Monster. Ziemlich hoher Monster-Count. Und dann, ja. 2 Pot of Desires muss sein. Das macht das Deck einfach deutlich konstanter. Man sollte vorher aber seine Searches machen, also die Fusion muss man vorher searchen. Genau dasselbe gilt am besten auch für Kirin. Ist mir jetzt 3-mal passiert, allein schon im Finale oder in den Top 4, dass ich Kirin gebanished habe durch Pot. Aber sonst
ist es die beste Karte, um Consistency in das Deck zu bringen. Dafür spiele ich auch 2 Painful Decision, suche dir halt die Scales, die einem fehlen. Und wie ich schon gesagt habe, Emptiness ist zu stark, deswegen 2 MST Main, Strike, Emptiness, einfach viel zu wichtig, dass man die vom Spielfeld kriegt, so schnell wie möglich. Und dann einmal die Metal Force Fusion und einmal die Full Metal Force Fusion, das ist die neue. Wie findest du die so? Unglaublich stark. Es ist einfach wirklich super, dass man zum Beispiel mit dem neuen Achter sich in der Endphase einfach eine Monsterkarte auf die Hand suchen kann von denen. Dann braucht man nur einen auf dem Spielfeld liegen haben, Reset, und kann sofort in die neue Fusion gehen im gegnerischen Spielzug. Was an dieser Karte auch super ist, das habe ich heute auch ein paar Mal gehabt. Dazu komme ich später, wenn ich die Fusion zeige. Okay, okay. Dann 2 Counter, eine Combination. Die meisten Leute spielen 3 Combination und spielen 3 Counter und gar keine Combination. Ich verstehe es nicht. Also heute habe ich mindestens 4 Spiele gewonnen, nur wegen Combination und Eccentric, weil man damit einfach seine Skates voll kriegt. Also ich würde nie 3 Counter spielen und die weglassen. Okay. Und zweite MVP of the Day, Mantis Emptiness, hat mir bestimmt 2, 3 Spiele im Alleingang gewonnen. Gegen Paleozoic Frog oder gegen Minerva. Wolflame hinlegen, die aktivieren. Wenn die kein Out haben, ist das Spiel vorbei. Ja. Und Zeit oder Extra zuerst? Erstmal extra Deck, dann kannst du auch die Full Metal Fusion nochmal erklären. Ja, Tokens. So, als Exceeds habe ich für die Dreier einen Totem Bird. Kam nicht sehr oft, aber ich würde ihn weiterhin spielen, weil manchmal ist er wirklich gut, wenn man 2 Bunbukus hat, um den Gegner halt die Options zu nehmen, irgendwas zu machen. Grampulse und Breaksword, beides eigentlich nur da, um Backrow rauszulocken oder halt zu zerstören. Dann ein Castell, selber Grund, dass ich den durch Rabbit holen kann und Backrow wegkriege. Nicht einmal rausgebracht heute. Also sie können gut sein in Situationen, aber heute kam das nicht einmal vor, dass ich die brauchte. Dann die Synchros, ein Solkin, ein Void Ogre, der war heute wirklich sehr gut, genauso wie der Ignister oder der Scrap Dragon. Viele werden sich jetzt fragen, warum ich keinen Crystal Ring spiele. Könnt ihr mir die Karte holen, ich finde sie absolut grottenschlecht. Als ob, okay. Ich habe sie gespielt, ich fand sie wirklich schlecht. Also die Monster-Effekte kann man zwar negieren, aber meistens gehe ich First Turn immer Void Ogre, weil mit Monstern hat man keine großen Probleme. Allein durch die neue Fusion, durch den hier hat man keine Probleme mit Monstern und durch Kirin auch nicht. Weil der ist halt neu und der saugt halt ein Monster auf. Das ist perfekt, wenn ABC ist meistens auf seine Normal Summon komplett angewiesen. Das heißt, ABC Normal mit ihr Monster oder halt Gadget und Special den, dann kann man es halt aufsaugen, es geht nicht in den Grave, es bleibt an dem hängen, ist das Spiel meistens halt, der Spielzug ist vorbei. Ja. Es sei denn, die haben eine Instant Fusion oder spielen mit Brilliant Fusion, aber sonst ist es halt meistens ein Instant Out gegen deren First Turn bzw. Second Turn Plays. Wieso spielst du nicht 2 davon? Das ist wegen der anderen neuen Fusion, die ich zweimal spiele. Das ist bei weitem die beste Karte im Deck. Die Karte ist zwar gut, um die Plays zu stoppen, aber die Karte ist jetzt endlich ein Removal, den Metal Force hat, was sie vorher nicht hatten. Weil man kann 2 Metal Force Karten zurück ins Deck mischen, deswegen spiele ich auch nur einen. Weil man ihn halt wieder zurückmischen kann. Okay. Und dann kann man eine Karte auf dem Spielfeld auf die Hand zurückgeben. Und warum diese Karte halt so gut ist und warum ich auch 2 spiele, die Karte und die Karte erlauben dir absolut brillante OTKs. Man muss die Karte einfach nur haben mit einem anderen Metal Force, die aktivieren in der Battle Phase, macht die nochmal, die aktiviert sich und kann noch einen aus dem Grave oder Extra Deck specialen von deinem Metal Force. Das heißt, man hat direkt nochmal 5000 Damage, wenn Wolflame da liegt, nochmal mit aufs Feld gebracht. Nur durch die 2 Karten. Alles klar. Und sie kann ich halt auch selbst recyceln, deswegen sind 2 ganz gut. Und dann noch einmal Adamante für Zolkin und für nichts anderes. Und ein Orikalk, falls irgendwer von den Metal Force Spielern seine Tokens liegen lässt oder den klauen bei Minerva Sworn, dann sind das halt 5, 6 Damage sofort. Ja. Ja, und Side Deck. Ja.
2 Ghost Ogre. Die waren fast immer reingeballt gegen ABC wegen dem Union Hanger. Meistens habe ich sie reingebaut gegen Minerva Sworn, damit ich mit Max 10 irgendwas ziehen kann, was einen Wert hat. Und weil man sonst dagegen wenig boarden kann. Also die war wirklich gut den ganzen Tag. Willst du vielleicht 3 spielen oder reichen 2? 2 reichen. Man kann sie nur einmal pro Spielzug aktivieren. Und das Problem ist, wenn man dann 2 davon zieht, sind sie sehr, sehr tot. Okay. 2 System Down. Die Karte wird auf jeden Fall 3-mal gespielt bald. Ich habe nicht nur oft gegen ABC gespielt, ABC ist auch ein schweres Matchup und System Down ist die beste Karte dagegen. Ich habe erstmal nur 2 gespielt, weil ich gedacht habe, das reicht, aber ich war mit manchen Karten in meinem Sideboard nicht zufrieden, deswegen spiele ich die wahrscheinlich 3-mal. Okay. 2 Kaijus. Ja, habe sie einmal gegen ABC gebordet, nie wieder. Die Karten sind eigentlich in der Theorie sehr gut. Nur das Problem ist, wenn ich als Zweiter gehe, will ich mit Max C in meine Engine-Karten oder halt in System Down ziehen. System Down ist deutlich besser gegen ABC als jetzt der Commongos, weil die meisten ABC-Spieler, gegen die ich heute gespielt habe, haben in der Standby-Phase von mir die Karten, den Tributed um die 3 zu specialen. Das heißt, es macht keinen Sinn, ihn zu spielen. Das einzig Gute wäre der gegen Blue Eyes oder gegen Herold, aber ich weiß nicht. Also dafür würde ich die nicht weiterspielen, dann würde ich lieber einen dritten System Down spielen. Okay. 3 Flying Sea. Eigentlich gut, aber ich habe heute nicht einmal gegen DA gespielt und das ist das Einzige, wogegen ich die auch boarde. Okay. 2 Joggen. Super Karte, habe ich aber nicht im Main gespielt, weil jetzt da das Meta voll mit ABC ist, hat es einfach keinen Sinn. Die meisten Monster von ABC können einfach drüber laufen. Kam aber perfekt in den Top 16, da habe ich gegen Paleozoic Frog gespielt. Und kein Monster von denen hat über 1,2. Das heißt, mit 1,3 Def kann man nie drüber laufen. Und dasselbe geht auch für Blue Eyes. Also wenn man die gegen Blue Eyes spielt, ist man auch meistens in der besten Position. 2 Typhoon. Die waren hauptsächlich fürs Mirror Match, aber das hatte ich heute nicht. Und dann habe ich die auch nicht gebordet. Und zuletzt noch 2 verborgene Schwerter. Eigentlich auch nur fürs Mirror Match. Vielleicht auch eigentlich gegen andere Sachen, aber ich habe die heute jetzt nicht wirklich gebraucht. Ja. Alles klar. Ja, würdest du noch jemanden grüßen? Ja, Shoutout zu Niklas, der meistens mit mir hinfährt, weil es immer ganz cool. Shoutout zu Marek, der mehr oder weniger mich hier überhaupt auf die Turniere aufmerksam gemacht hat. Und ja. Alles klar. Dann Glückwunsch nochmal und ja, danke fürs Deckbefall. Vielen Dank.